Verpackungen kann man ja nie genug haben. Eine neue Reihe mit Boxen für Adventskalender. 2019 hatte ich schon einmal mehrere Verpackungen mit Designerpapier in 6x6 Inch gezeigt, alle passend für einen schnellen, wunderschönen Adventskalender. Jetzt also Boxen ebenfalls für einen Adventskalender, aber 2.0 bzw. Reloaded. Das Ganze und noch viel mehr in anderen Formaten und mit neuem Designerpapier. Heute zeige ich dir die selbstschließende Box ohne Boden bzw. die Surkreme-Verpackung. Bleib dran und sei gespannt. Hallo und herzlich willkommen in meiner Kreativwerkstatt. Schön, dass du dabei bist. Ich bin Angela von der Stempelfamilie. Jo, und es geht auch gleich los. Neue Verpackungen für einen Adventskalender war auch gewünscht. Der Plan ist, eine Packung Designerpapier in 12x12 Inch, das sind 30,5 x 30,5 cm, 12 Blatt sind drin und daraus soll ein Adventskalender entstehen. Dazu noch die passenden passenden Farbkartons, vielleicht eine Stanze und ein Stempelset. Wenn du so ein spezielles Adventskalenderpaket von mir zusammengestellt bekommen haben möchtest, ist es nicht ein schöner Satz, dann melde dich einfach bei mir. Jo, übrigens, kleine Mathematik für Adventskalenderbastler. Die kleinen Verpackungen, die ich dir hier oben verlinke, davon habe ich 6 Stück gezeigt, jeweils aus 6x6 Inch. Da bekommst du aus solch einem Designerpapier, Paket oder Set genau 4 Adventskalender raus. Mit ein bisschen Deko und Bling. Okay, es geht los. Die selbstschließende Box ohne Boden. Selbstschließend heißt ohne Kleben. Ich zeige dir noch einmal mein tolles Designerpapier. Hier. Schau mal, dieses werde ich verwenden für meinen Adventskalender. Das heißt malerische Weihnacht und ich habe dazu die passenden Farbkartons sortiert. Im Mini-Katalog, den ich dir noch nicht zeigen kann, sind 6 davon abgebildet. Ich habe jetzt wirklich mal alle Farben rausgesucht, die hinten auf der Rückseite stehen. Werde mich dann aber auch ein bisschen begrenzen, weil mir das dann sonst ein bisschen bunt wird. Aber es ist eine coole Farbpalette, finde ich. Mir gefällt das total. Packe ich beiseite, will ich jetzt immer mal zeigen. Und heute habe ich mir diesen Bogen rausgesucht mit diesen schönen Blättern und Blüten. Ja, und dann schauen wir mal, wie das losgeht. Ich habe auch noch keine Ahnung. Ich mache die ganze Box, diese kleine, mal ein bisschen größer und auch nicht aus einem quadratischen Stück, sondern eben aus einem Rechteck. Du brauchst dafür ein Designerpapier in 15 x 21 cm. Und das faltest du an der kurzen Seite auf der linken Seite und auf der rechten Seite bei 1 Zentimeter. Und alles andere sind jetzt Markierungen. Und die setze ich mit dem Lineal und mit einem Falzbein. Nehmen wir doch mal das. Und zwar oben setze ich mir eine Markierung mit dem Bleistift bei 1 Zentimeter und unten auch. Das wird die Klebefläche, die ich nachher brauche. Die will ich aber nicht gefalzt haben, sondern wirklich nur zum Kleben, und dass mir das auch nicht schief passiert, ziehe ich mir mal hier so einen kleinen Strich. Okay, auf der anderen Seite fange ich an zu messen und brauche 2 Felder mit 10 cm. Und dort haben wir praktisch, indem wir hier die Mitte markieren und hier drüben bei 20 dieses Stück. Und unten in diesem Streifen brauchen wir eine Markierung bei 5 cm und die setze ich mir auch wieder auf diesen Randstreifen und bei 15 cm. So, und mehr ist es nicht. Jetzt falte ich diese Linie und diese Linie. Hier drüben werde ich gleich einen Ring kleben, die falte ich also nicht. Setze das wieder gerade und falte mir diese Markierungen, die ich hier angelegt habe, wenn ich sie denn wiederfinde, hier auch einmal. Ja. Da ist sie, genau. Und hier mittig. So. Genau. Und jetzt setze ich auf diesen Randstreifen hier drüben doppelseitiges Abreißklebeband. Hier, das wird meine komplette Klebefläche zum Ring. So. Und hier innen rein auf einmal 10 cm. Hätte ich natürlich beides innen setzen können, aber das mache ich jetzt einfach so. So.
Und die andere Seite schließen wir dann mit einer Klammer oder wie auch immer. Das heißt, wir ziehen jetzt hier diese Klebefläche ab und kleben das Ganze zur Röhre zusammen. Ich setze das also hier drauf, habe hier links und rechts meine Bleistiftmarkierung und falze das. Also falze es nicht, sondern klebe es so. So, hier ist meine Markierung mit den 10 cm und meine Klebefläche. Ziehe ich jetzt also den Klebestreifen, die Schutzfolie ab und drücke es genau passend übereinander. Das ist die eine Seite und auf der anderen Seite siehst du ja meine Markierung und die Form ergibt sich. Jetzt drücke ich es so rum zusammen und das ist der Mechanismus von wegen selbstschließend. Das ist übrigens schon der ganze Zauber. Wenn ich das so zusammendrücke und nach einer Weile hält das auch. Ich zeige das mal bei meiner kleinen Box. Die hält wie verrückt. Mit Süßigkeiten von Anu dazumal. Die geht sogar also wie gesagt in diesem Format. Da habe ich aus einem 6x6 Inch Papier sogar 2 Elemente drauf bekommen. Jo, damit das jetzt einfach gut verschlossen ist, machen wir das wie folgt. Wir könnten auch eine Klammer ansetzen, also eine hier von meinen Bastlerschraubzwingen zum Beispiel. Haben wir ja hier eine. Wir könnten aber auch mit einer Lochzange 2 Löcher reinmachen und haben ja im neuen Jahreskatalog diese tollen Spreizklammern. Mit denen könnten wir hier also auch arbeiten. Die sind in rund kleiner und in viereckig größer, in schwarz und in weiß. Und hier würde ich wahrscheinlich mit weiß arbeiten und mir oben eine in die Mitte setzen. Aber wie gesagt, eine Weile in dieser Form, dann ergibt sich das aus der Spannung, dass es hält. Und der selbstschließende Effekt ist eben genau dieses hier. Also da vertrau mir, das hält irgendwann. Aber erstmal kommt die Klammer zur Fixierung. So, und dann hätten wir für unseren Adventskalender, könnten wir ja dann hier noch ein Loch einsetzen, uns anhängen oder eben hinlegen. Ich habe mir auch schon neu aus dem Mini-Katalog diese Stanzform für diese Kissenschachtel organisiert, weil die habe ich gleich bestellen müssen, gefiel mir total. Wäre auch eine schöne Box, zeige ich auch einmal. Und darin sind tolle Anhänger und kleine Blumen. Und da würde ich mal sagen, nehmen wir hier so einen weißen und 3 von den kleinen Blumen und setzen die da drauf. Und das Ganze mit Abstandsklebepunkten auf meine Kiste. Da schreibe ich dann später die Zahl drauf. Ich könnte sie natürlich auch stanzen. Hier Zahlen und Buchstaben drin, geht wunderbar, passt perfekt, aber das mache ich später. Genauso könnte da auch der Gruß drauf. Ich könnte das als Unterlage nehmen, könnte noch mit einem zweiten Schild oben drüber arbeiten. Mehrfarbig, also wie gesagt, da geht alles. Selbst dieser Anhänger wäre schon eine feine Sache. Ja, aber viel mehr wollte ich dir gar nicht zeigen, sondern wie ich einfach diese Box ohne Kleben ganz schnell gestalten kann. So, und jetzt nehme ich diese Blüten, die hier bei der Stanzform mit dabei sind, nehme mir einen Glue Dot, forme den ein bisschen kleiner, das geht nämlich, drücke den hinten in die Mitte auf den Kreis und setze meine Blüte hier drauf. Wunderbar, der Kreis ist weg. Und das mache ich auch mit der zweiten Blüte gleich noch. Schön klein formen, eine Kugel kneten auf die Rückseite und hier auf mein kleines Schildchen kleben. So, und wir haben natürlich noch eine dritte, achten wir uns schon. Die setzen wir auf die andere Seite. Wieder schön formen, Pfeil hochnehmen, hinten gegensetzen und da oben die Ecke. Ja, beschriften, drauf auf die Box. Könntest du dir vorstellen, den Rand vielleicht noch zu inken? Das machen wir gleich noch. Wenn wir einmal dabei sind, bin ich letztens mit dem Schreibtischstuhl umgekippt. Das hätte jetzt eben auch beinahe passieren können. Ich ziehe das mal hier ganz locker über die Kante oben. Und dadurch ist mein Schildchen gleich so, dass es sich vom Untergrund abhebt. Klein, aber fein, total niedlich. Schau mal. Also ich finde es schicki. Man könnte jetzt immer noch einen anderes farbigen Kreis drunter setzen. Das gleiche Schild nochmal stanzen aus farbigem grünem Papier. Zum Beispiel hier aus Lodengrün. Ja. Das ist meine Idee, die Surcream Box bzw. selbstschließende Box
ohne Kleben. Reloaded. Du siehst, hier ist die kleine, da ist die große. In allen Größen geht das. Probier das einfach mal aus. Also je nachdem, was du verpacken möchtest. Ich weiß ja nicht, was du so in Adventskalender reinpackst. Ich bin da ja jemand für bunt gemischt. Mag ich sehr. Ja, Nummer 1. Wollen wir uns gar nicht lange hier noch aufhalten. Das war die Idee für heute. Gib mir einen Daumen hoch, wenn dir mein Projekt gefällt. Wenn du noch mehr Schachteln sehen möchtest, sag mir das. Geplant ist hier einiges. Ja, abonniere meinen Kanal, wenn du noch nicht hast. Klicke auf die Glocke neben dem Abo-Button. Dann verpasst du keine meiner weiteren Anleitungen, sondern wirst sogar erinnert. Alles Wichtige an Informationen steht in der Beschreibung. Falls du ein Materialpaket zum Thema Adventskalender haben möchtest, schreib mir das. Hast du Fragen dazu, melde dich einfach bei mir. Ja, hier geht es gleich weiter mit noch mehr Anleitungen und Tipps. Also bleib dran und sei gespannt. Bis gleich in meinem nächsten Video. Ich freue mich auf dich. Deine Angela von der Stempelfamilie.